Ja, nun hoff ich doch, ich hab das Voyeur oder Voyeur oder keine Ahnung, wie man's ausspricht, richtig ausgesprochen. Und wir haben wieder ein Geschenk gekriegt. Was ist das? Ach so, die Spieluhr, wo uns doch Hilfe angezeigt wird. Gläubige Menschen nehmen mich als Symbol. Du kannst mich drehen und stark werden wohl. Ach so, damit is wahrscheinlich ein Kreuz gemeint. Und wir müssen da drüben wieder obi. Um neue Schandtaten zu verbreiten. So, wer ist das da? Ach so, unser nächstes Opfer. Und es ist Hallo, Liebling. Die liebe Susanne ist es. Hausmädchen Susanne. Sie kümmert sich um die Wäsche. Okay, das haben wir eh schon mal entdeckt, wo die rumeiert. Die ist nämlich da unten drin, nicht? Genau, da arbeitet die. Oh nein, ein Kreuz. Gut, also die tut die Wäsche waschen. Nach allem, was wir erlebt haben, ist es Was sind die anderen zwei Heinis? Und tolle Musik zu hören. Gut, also sie tut Wäsche waschen. Können wir denn da irgendwie rumhantieren? Nee. Okay. Können wir denn mit den Fähigkeiten irgendwas machen? Jetzt wenn wir. Können wir denn da irgendwie? Nee. Tja, jetzt können wir da vielleicht. Kommt grad keiner? Ach so. Jetzt ist auf jeden Fall was passiert. Oder? Jetzt liegt auf jeden Fall das Bügeleisen in der Waschmaschine. Wo rennen die hin? Da her! Hallo, Lucius. Hallo. Du wolltest Wäsche waschen. Oh, die Waschmaschine ist wieder kaputt. Nun, meine Schicht ist vorbei. Also schnell unter die Dusche. Wie jetzt? Die weiß schon, dass die kaputt ist? Ich habe es geschafft, die Waschmaschine kaputt zu machen. Susanne kann keine Wäsche mehr waschen. Sie meint, sie würde duschen gehen. Ach so, dann werden wir ihr mal nachspionieren, wo die duschen geht. Und dann werden wir uns irgendwas suchen, womit wir's erledigen können. Geht die da unten duschen? Was treibt sie jetzt? Hallo, Liebling. Hallo. Du wolltest duschen gehen. Lucius, ich werde duschen gehen. Kannst du bitte nachsehen, ob das Bad oben frei ist? Das Bad oben? Okay. Schauen wir mal auf. Das Bad oben. Wo hammer denn da e Bad gehabt? Bedroom, da herinnert. Oh. Ach so, das hat jetzt... Ein Kreuz hat meine Kräfte im Bade beeinflusst. Ich habe es gedreht. Susanne will in genau diesem Badezimmer duschen gehen. Ah ja. Ach genau, da hat's doch geheißen wegen dem, wegen dem Schmuddelzimmer da. Halt, da is doch was. Ach, da schau her. Ach so, da könne mer umschauen. Geht die jetzt duschen? Ah ja, die is jetzt drinnert. Könne mer jetzt noch mal da einigehn? Okay, da is jetzt abgesperrt. Oh, okay, also liebe Kinder, nix so genau hinschauen. Wir sollten da nebenher immer, müssen wir noch Bilder schießen für YouTube selber. Okay, könne mer denn, das könne mer bewegen. Ach so, ich versteh schon. Könne mer denn da um? So, jetzt müssen mer den Föhn irgendwie da umkriegen. Jetzt is er da hinten. Ja, das war's mit Susanne. Dieser Fall bereitet mir graue Haare, Mr. Wagner. Im Gegensatz zu Ihnen freue ich mich nicht mehr darüber, wieder hier zu sein. Ich bin bereit, alles aus einem neuen Winkel zu betrachten. Noch ein Unfall. Richtig. Ich weiß, es hört sich an wie ein Sprung in der Platte. Aber die Tür war von innen abgeschlossen. Es sieht wirklich danach aus. Obwohl mein Bauchgefühl mir etwas anderes sagt. Tun Sie einfach, was Sie tun müssen. Ich glaube wirklich, wir wurden verflucht und dass wir es nicht aufhalten können. Das ist nicht ausgeschlossen. Ich bat einen Pfarrer, etwas Beistand anzubieten. Also haben Sie sie hergebeten? Mein Vater hat ziemlich wüst reagiert. Wir müssen Ihren Vater finden, Mr. Wagner. Ich glaube wirklich, er kann uns mit weiteren Informationen versorgen. Ich weiß nicht, wie viel länger ich das FBI noch zurückhalten kann. Sie fragen mich nach einem vermissten Reporter. Er hat Ihre Familie untersucht, als er verschwand. 6. Juni 73. Überdosis Dämpfe.